Lolo, lolo, lolo. Hallo zusammen. Ich bin die Schlossratte, der Ratatouille genau genommen. Und ich begrüße euch heute im Schlossgarten vom wunderschönen Schloss von Prinzessin Mirabella. Und natürlich mischelt der Kasperli auch noch gerade mit. Und der Bello noch gerade dazu. Der Kasperli und der Bello, da ich sage euch. Also, ich wünsche euch ganz, ganz viel Vergnügen. Also, ich gehe jetzt mal noch in den Kanal runter, schauen, ob es dort etwas Essbares gibt für mich. Also, tschüss zusammen. Viel Vergnügen. Ah nein, sollte der Kasperli sagen, Kasperli, kannst du kommen? Ah, wo ist er weg? Ja, ich hoffe, er kommt jetzt. Also, Hilbe hinnig. Macht's gut. Halt die Tore steif und was sagt man oben noch? Irgend so etwas. Meine Wenigkeit, genau. Die Schlossratte. Habe ich schon gesagt, Ratatouille. Ich komme, Kasperli. Also, excuse, ich mache Platz hier oben mal das Feld für ein Kasperli. Ciao zusammen. Herzlich willkommen zum Kasperli-Theater Gwundernäsli. Die Augen auf und die Ohren gespitzt und viel Vergnügen. Gott, Schlechtschengel, zieh einfach ab, fahrt schon an. Ich bin noch nicht ganz ready. Wo habe ich mein Täschli? Ah, da ist es noch ein Töterli. Aber noch nicht anfangen, wartet auf mich. So, da wäre ich. Hui, die fängt aber dann die Musik durch. Gott, Schlechtschengel, zieh einfach ab. Also, dann wollen wir doch gerade zusammen anfangen. Seid ihr bereit? Ja! 1, 2, 3, 4. Tri, tra, tra, la, la. Tri, tra, tra, la, la. Der Kasperli ist wieder dran. Der Kasperli ist da noch einmal. Tri, tra, tra, la, la. Tri, tra, tra, la, la. Der Kasperli ist wieder da. Der Kasperli ist da. Juhu! Das hat jetzt aber gefackt, hä? Die Musik könnte man langsam abstellen, merci. Ja, danke schön. Disco-Beleuchtung lassen wir noch gerade ein bisschen klimpern. Du. Die Wimpern klimpern, René, Disco-Beleuchtung. Wow, mega ultimativ, wahnsinnig cool, dass ihr wieder ein Film schauen könnt, liebe Kinder. Die, die mich noch nicht kennen, ich bin auch der Tüterli, der Kasperli, höchstpersönlich. Und ich frage immer die Frage aller Fragen am Anfang. Liebe Kinder, seid ihr alle da? Das hat mich jetzt aber fast hingern gepasst. Boah, Schleckstängel und Zipfeltüte. Mega cool, ihr seid die Kühlsten. Ich freue mich mega fest bis zum kleinen Zehenspitz runter auf die Geschichte, die jetzt kommt. Die heisst nämlich, der Kasperli rettet der Bello. Juhu! Das wird ja auch ein spannendes Abenteuer. Eine spannende Gute-Nacht-Geschichte. Also, macht's gut, liebe Kinder. Ich freue mich. Tschüss, bis später, Patäter. Au reservoir, bye bye. Tschüss! Ja, Bello, nur ruhig. Endlich dürfen wir wieder mal ins Schlossgarten zum Prinzesschen Mirabellchen. Gell, Bello? Können wir doch ein bisschen spielen zusammen? Ja, du bist ganz aufgezogen. Er geht darum gerne hier ins Schlossgarten. Da ist so schön und da tun wir oben zusammen Stöckchen werfen, gell? Ja, du machst es gut. Brave Bello. Da kommt Mirabella. Bello! Und schon ist er abgezipft. Ja, hallo Prinzessin Mirabella! Ja, hallo Kasperli! Und hallo Bello! Da ist schon davon gesprungen. Ist das schön, dass du, der Bello, wieder einmal zu uns in den Schlossgarten kommst. Ja, Bello! Ja, Bello, komm jetzt! Komm fertig jetzt! Ja, so, komm du Liebe! So, bei dir wird er ganz zahm, Prinzessin Mirabella. Bei mir ist er immer ein kleiner Wilde. Ja, du tust auch viel mit ihm spielen und lustige Sachen machen mit deinem Bello.
Oh, ja, dann ein feines Zvieri schon vorbereitet. Wir können dann eher ein Zvieri nehmen. Aber komm, Kasperli, komm, Bello, jetzt gehen wir ein bisschen spielen. Juhu! Ja, ja, Bello, er muss kaum erwarten. Komm, kommen ihr zwei. Achtung, eins, zwei, drei. So, Fangstöckli, Bello. Oh, was ist jetzt da passiert? Oh, Bello, was hat jetzt da so getönt? Wo ist denn der Bello? Was? Oh, der Bello ist in den Brunnen runtergefallen. Nein, das darf nicht wahr sein. Oh, das tut mir aber leid. Das ist unser altes Schlossbrunnen. Da hat es gar kein Wasser mehr drin. Bello, bist du da unten? Bello? Ja, tatsächlich, Kasperli, der Bello ist gerade dort runtergefallen. Oh nein, was machen wir nur? Hilfe, Hilfe! Nein, jetzt darf man nicht verzweifeln. Mirabellchen, einfach einen kühlen Kopf bewahren und dann finden wir schon etwas raus. Warte schnell, eine super Idee. Bello, halt durch! Warte schnell, komm schnell, Mirabellchen. Wir machen da gerade schnell etwas. So, komm, Mirabellchen. Ja, Kasperli, was hast du wieder für Ideen? Ja, dann Wurst, Angelrute bastelt. Komm, jetzt haben wir die mal her. Ja, meinst du, das klappt denn, Kasperli? Mal, das klappert schon. Achtung, Bello, wir lassen dir eine Wurst runter. Aber Achtung, Bello, halt dich dran, komm rauf. Komm rauf, Bello. Bello. Nein, Bello, nein, jetzt hat doch der Bello die ganze Wurst aufgefremselt. Boah, Schleckstängel und Zipfeltüte, Bello! Du hättest sie nicht so eine Fremse, die dran haben. Ja, aber Kasperli, das war vielleicht nicht gerade die beste Idee gewesen. Der hat doch gerne Wurst. Oh ja, das stimmt, ich bin ein kleiner Lappi. Aber Bello, du hättest die nur so dran haben, nicht die Wurst fremseln. Ja, der arme Bello. Oh, Bello, wir finden schon eine Lösung. Ich wollte jetzt auch einen kühlen Kopf bewahren und nicht gerade verzweifeln. Aber Kasperli. Oh, hat mal die grusige Fischrute da. Hat noch den Späufer dran vom Bello. Ja, also wirklich, Kasperli. Ja, also, was wollen wir denn jetzt machen, Kasperli? Ich bin wirklich fast am Verzweifeln. Der arme Bello. Nee, Achtung, kühlen Kopf bewahren. Achtung, uns kommt da schon eine gute Idee. Oh, ich habe eine super Idee. Was hast du gesagt? Da hier im Brunnen hat es kein Wasser. Nein, da hat es schon seit Jahren kein Wasser mehr. Ich habe eine super Idee. Bello, Achtung, jetzt wird es gerade ein bisschen nass. Ja, was hast du im Sinn, Kasperli? Komm, Mirabella, da hinten habe ich einen Gartenschlauch gesehen. Ein Gartenschlauch, Kasperli? Ja, Achtung, Wassermarsch. Warte schnell, Mirabellchen. Jetzt hängen wir den hier oben. Was macht... Achtung, Bello, es wird nass, aber du kannst ja gut schwimmen. Ich, Kasperli, ich kann nicht zuschauen. Was hast du jetzt da im Sinn mit diesem Gartenschlauch? Also, ich muss schnell ins Schloss. Mir ist es halb schlecht. Oh, ja, geh nur, Mirabellchen, das kommt schon gut. Bello, halt durch. Achtung, Bello, du kannst ja schwimmen. Bello! Ja, du schwimmen. Ja, bravo, Bello, und da bist du schon wieder. Ja, du hast es gut gemacht, aber die Wurst hättest du nicht so essen. Aber ich war vielleicht ein kleiner Lappi, dir eine Wurst runterzuheben und meinen, du solltest dich nur dran haben. Ja, Bello, bravo, Bello. Zum Glück bist du so ein guter Schwimmer, Bello. Du hast es gut gemacht. Ja, ich habe es auch gut gemacht. Danke vielmals. Oh, müssen wir noch das Wasser abstellen? Komm, Bello. So, Wassermarsch ist fertig. So, oh, jetzt hat es wieder mal Wasser drin in diesem Brunnen. Du. Boah, Schleckstängel und Zipfeltüten. Ja, danke schön, Bello. So, haben wir hier den Schlauch verräumen. So, meine Lieben. Ja, Mirabella, du kannst wieder kommen. So, brav. Schön Fuss. Mirabella! Kasperli. Der Bello ist wieder da. Ja, zum Glück. Oh, ich konnte nicht mehr zuschauen. Oh, hat das geklappt? Ja, denkt, das sei wieder eine blöde Idee. Mit dem Wasser und plötzlich ertrinkt der Bello noch. Nee, ich kenne doch den Bello. Das ist der beste Schwimmer. Oh, braver Bello.
Oh, bin ich froh, Kasperli, dass alles gut ist rausgekommen. Komm, jetzt gehen wir aber wirklich picknicken. Oh ja, du. Und jetzt kann es nichts passieren. Nur wenn der Bello da reinkommt, dann kann er gerade schwimmen. Oh ja, jetzt tun wir heute ein bisschen picknicken zusammen. Das Vier rein. Und dann tun wir noch ein bisschen Stöckchen werfen, Bello. Ist gut? Ja, ja. Bravo, Bello. Oh, Kasperli, du hast immer die besten Ideen. So gut. Du hast den Bello gerettet. Ja, zuerst hatte ich gerade eine dumme Idee, aber dann ist mir dann schon noch eine bessere Sinn gekommen. Du hast recht, Kasperli. Wir sollten immer einen kühlen Kopf bewahren. Und das hast du bewiesen. Juhu! Kommt ihr drei. Jetzt gehen wir aber. Juhu! Genau. Also, tschüss zusammen, Kinder. Tschüss zusammen, Kinder. Au reservoir. Tri tra tra la la, tri tra tra la la, Öppu Öppu Stöckli, der Kasperli ist glücklich.